So, der Song ist zweilagig. Doch Hauptsache ist immer noch, du hast im Heimquartier unendlich viel Pasta und ein Arsch voll Klopapier. Denn Klopapier macht glücklich, Klopapier macht froh. Mein Klopapier ist flauschig und saugt stark sowieso. Denn mit Klopapier, da kann man echt die tollsten Sachen machen. Mit dem Vorrat Klopapier aus vollem Herzen lachen. Mit Hakle, Zewa, Tempo, egal wie viele Lagen, sind mit Leichtigkeit die schweren Zeiten besser zu ertragen. Klopapier ist heute eine Rarität. Sammlerzahlen und Summen für hohe Qualität. Oh, mein Klopapier, das hat übernatürliche Kräfte. Es verleiht mir Weisheit und stärkt die Lebensdäfte. Nahhaft ist es auch, doch schmeckt es etwas fade. Doch insgesamt ist es zum Abtunzen viel zu schade. Früher hing es achtlos, gerollt auf der Toilette. Heute lagert's im Tresor und der Stahlkassette. Solo! Musik